Schiff auf einen Planet geflogen, wo Energiecredits hat. In deinem Heimsystem. Ja. Und das ist noch nicht abgebaut. Das ist noch weiß, nicht Ah, grün. Nein, es ist grün. Grün ist, es wird bereits abgebaut. Du kannst natürlich nur die weißen neu erschliessen. Ah, mit WASD geht das ja auch sehr schön. Okay. Und der Planet. Genau, durch Schwirren tun wir also nicht. Wir schnacken. Berndeutscher Begriff gibt es so auf in anderen Sprachen. Und schwirren? Nein, die schwirren dumm, das stimmt schon. Also ich schwirre nicht, ich schnacke. Du schnackst. Ah, ist gut. Und ein Schnack ist so ein Muckenviech. Ja, das stimmt sogar. Was heisst schnacken auf Aargauerdeutsch? Mucke? Auf den Knien gehen? Kriechen? Nein, ja. Schnack? Schnack ist doch eine Mucke. Ah, keine Ahnung. Nein, schnacken. Babys tun auch schnacken. Ja, Aua. danke. Sicher Eben schon. schon. Hä? Auch Hey, schon. wieso kann ich jetzt meine Bergbahn? Ah, das ist die Station. Ich sollte das Konstruktionsschiff auswählen. Ich depp. Okay, gut, verstanden. Okay, was? Ich tue ein bisschen weniger schnacken, ist das okay? Gut. Ein bisschen weniger schnacken. Ich habe wieder auf normal gestellt, müsstest du sagen. Ich drücke dann einfach Pause. Ja, kannst du machen. Was ist das, Leertaste? Nein. Das einzige Spiel, wo Leertaste nicht die Pause ist. Musst du wirklich jetzt mal schauen klicken. Super. Also jetzt sind da meine beiden Forschungsschiffe sind da die andere Sache da am. Ah, Sechsbeinige Säugetiere gewesen zu sein. Ah ja, das ist aber sicher gut. Umbringen. Ja, sie sind gewesen, weißt du. Ah, okay, dann ist gut. Sie so von dem Tut man das System, hast du es herausgefunden, tut man die spezialisieren? Ja, wahrscheinlich jetzt am Anfang eh noch nicht. Oh wow, da finde ich interessante Sachen. Ich weiß es im Fall wirklich nicht, oder ob es sinnvoller ist, die möglichst unabhängig zu machen. Anomaly found. Also ich glaube, der ganze ist immer global. Die ganze Sache. Die Ressourcen oben sind global. Und ich weiß jetzt nicht, wie ich den Satz so fertig mache. Ich mache jetzt auf den Punkt. Mach einfach einen Punkt, ja. Oh. Das Volk von Zynreich findet es recht lustig, dass niedere Formen von Alienleben nun im Zentrum des öffentlichen Interesses stehen. Wahrscheinlich habe ich jemanden von euch getroffen. Du kannst also Neckel, oder? Eine typische ironische Wendung zu geben. Bemerkenswert. Sehr schön, sehr schön. Okay, jetzt gehen wir da wieder zurück auf unseren Heimatplanet. Jetzt habe ich Construction da. complete. Jetzt kannst du doch da das irgendwie abbauen. Sternenbasis bauen, Bergstation bauen. Aha. Beobachtungsperson, keine Ahnung. Ja, ist gut. Jetzt musst du schnell wieder langsamer machen, es geht mir zu schnell. Weil wenn ich jetzt da mein Konstruktionsschiff habe. Und ich jetzt da die weiße Mineralien will haben. Bau oder verbessere einen Bergbaudistrikt. Nein, das hat nichts mit dem Planet zu tun. Willst du einen Erzplanet abbauen oder willst du einen Distrikt auf dem Planet bauen? Nein, ich habe einen Planet, wo zwei Ressourcen hat. Und die möchte ich gerne jetzt abbauen. Okay, dann gehst du in die Systemkarte-Ansicht. Jawohl. Klickst rechts auf dein Konstruktionsschiff. Moment. Ja. Und klickst rechts auf den Namen von dem Planet, wo du willst abbauen. Ja, aber den sehe ich ja jetzt gar nicht, den Planet. Mal, du siehst ja, der muss irgendwo in dem System sein. Ja. Ah, so geht das. Ja, ist gut, ich has gecheckt. Okay. Dann noch ein weiterer Tipp, um ein bisschen Geld zu sparen. Tönt eure Militärflotte in Orbit von der Schiffswerft fliegen lassen. Weil dort habt ihr so ein Modul, wo Unterhalt spart. Für das klickt ihr auf die Militärflotte. Zoomt ein auf die Schiffswerft und macht dort auch einen Rechtsklick auf die Schiffswerft. Und sagt dort in Orbit anfliegen. Was zoomt ihr auf die Schiffswerft? Hallo? Ja, irgendwo hast du so eine ganz stylische Schiffswerft, dass du die noch nicht entdeckt hast. Ja, die ist auf meinem Heimatplanet, oder? Nein, die ist im Orbit von deinem Heimat, von deiner Sonne. Ah, jetzt habe ich sogar noch eine Anomalie gefunden, so wie du mir es mal gesagt hast. Gebäude in was für einer archäologischen... Ah, erforschen, komm, das ist gut. Also in meinem Orbit habe ich irgendwo, hast du gesagt, ein... Was ist das da für... Ah, ich habe zwei Bergbaustationen. Wieso habe ich denn nochmal eine? Hä? Komme ich jetzt schon nicht raus? Spare ich die Energie mit dem? Du musst Oder mal, was spare ich? Klick mal auf die Militärflotte und dann siehst du, was für einen Unterhalt zahlen musst. Das ist nicht nur Energie, sondern auch, ich glaube, Legierung oder sonst irgendetwas. Also, was ich aber wirklich immer noch nicht gecheckt habe: Wo ist der Weltraumhafen? Ziel angreifen, Flottenhaltung. Ich habe da ja noch gar keinen Anführer. Mach doch einfach einen Doppelklick auf die Schiffswerft und nachher zoomst du ein. Aber die Schiffswerft, die habe ich ja auf meinem Planet. Nein, das ist ein Orbitgebäude. Die Schiffswerft entsteht aus einer Sternenbasis. Ich sehe nicht genau, wo ich drunter halt sehe. Wenn du rechts im Outliner einfach mit der Maus auf die Militärflotte fährst, Ah, steht's. Ja. Dann steht's nicht. Nein. Nein, ich sehe es im Fall auch nicht. Und ich, Angesehen als Minorität ist schon nicht interessant. Also und ich check immer noch nicht, wie dass ich jetzt zu dem Militärhafen, zu dem Schiffhafen komme. Also, eins nach dem anderen. Unterhalt, Militärflotte anklicken, unten links in der Flottenübersicht musst du auf jedes einzelne Schiff schauen. Du fährst mit der Maus oft auf eine Korvette und dann siehst du den Unterhalt in einem von diesen Werten. Game Rocker, du machst einen Doppelklick auf die Schiffswerft. Ja, die Schiffswerft, ich finde meine Schiffswerft. Rechts im Outliner hast du deine Schiffswerft. Ah, da! Du machst einen Ah. Doppelklick drauf, dann tut es den Bildschirm zentrieren auf deiner Schiffswerft, dann zoomst du noch rein und dann hast du eine hübsche, spacige Schiffswerft. Ah, okay. Jetzt machst du einen Klick, einmal Klick auf die Militärflotte. Warte schnell, ich bin noch nicht so weit. System survey complete. Also, ja, also ich bin jetzt auf meinem Schiffswerft. Und jetzt, sorry? Jetzt klickst du rechts deine Flotte an. Ja. Machst einen Rechtsklick auf deine Schiffswerft und sagst in Orbit einfliegen. Okay. Construction So, complete. jetzt dockt sie an. Ah, das ist meine Schiffswerft. So. Okay, und jetzt. Jetzt sollte ich da mal mein Forschungsschiff ein bisschen weiterschicken, oder? Das wäre vielleicht auch noch etwas. Was ich jetzt zum Beispiel habe, ich weiß nicht, ob das bei euch auch schon so weit ist, ich habe neue Traditionen, die ich freischalten kann. Was? Neue was? Traditionen? Das sind so. Ja, das siehst du, sobald es aufpoppt bei dir, fragst du noch am besten. Traditionen? Ah, das geht bei mir noch 3 Monate. Wieso weißt du jetzt das? Das siehst du, wenn du drauf fährst. Wenn ich drauf fahre. Ah, das ist sehr gut. Da funktioniert eigentlich ziemlich viel. Ganz easy mit Doppelklick. So, dann machen wir das da jetzt auch noch. Dann machen wir da das, genau. Was ich noch nicht so ganz checke, ist, Ah, das sind die. Welches Schiff. Ah, das fährt. Okay. Und das andere Schiff, das forscht. Alright, I see. Und was wollte ich bauen? Ah ja, Kriegsschiff. Aber für das ist es ja noch zu früh, sagt der liebe Skarasnik. Hä? Sag ich das? Ah nein, Ja, hast du gesagt. Ich bin Zeuge. Ich habe gesagt, zu früh Kriegsschiff zu bauen. Also, bau mal. Ich komme mega draus, ich habe 5 Spielstunden in dem Spiel. Konstruktionsschiff brauchen auch irgendeinen Anführer. Nicht, oder? Nein. Oder doch? Nein. Bauen wir mal einfach eins. Da haben wir noch eins. Das ist doch egal. Aber eigentlich kann ich jetzt ja Welle da mal noch etwas bauen. Mach das einmal. Aha, ich hätte vielleicht noch sollen schauen, wie dass ich meine Kriminalität runterbringe. Hä? Du hast das Problem mit Kriminalität. Nein. Eigentlich nicht. Also ich bin einfach ein kriminelles Volk allgemein. Das ist es halt einfach. So, aber okay, gut. Aber wie man sieht, was das Zeug kostet, hast du noch gar nicht herausgefunden, gell? Vielleicht auch nicht. Was kostet? Was die Flotte kostet. Unterhalt doch. Nochmal. Du klickst auf die Flotte. Ja. Unten links im Fenster bei der Übersicht musst du bei den Schiffen selber schauen. Also du hast ja nachher unten dran drei Korvetten und dann mit der Maus drüber fährst, dann hat es jetzt so einen Unterhalt. Das heisst, Aber ich sehe nicht die ganze Flotte. Ich wüsste jetzt gerade leider nicht, wo. Aber es Wir ist alle sollen meine Flotte vergrößern, apropos. Oh. Ah, sehr schön. Jetzt kann ich da Anomaly etwas. found. Wow, geil. Okay. Harmonie, Wohlstand, Dominierung, Ausbreitung, Vorherrschaft, Diplomatie, Entdeckung. Ich weiß nicht, ob es Sinn macht, jetzt schon Flotte. Also, weißt du, im Moment sehe ich noch keinen Einsatz für die Flotte. Wenn ich jetzt Nein, irgendeinen nein. Nachbar habe, der irgendwie so ein bisschen aggro ist Jetzt und kommen so. wieder die NPC-Piraten plötzlich, aber. Ja, aber die sind ja nicht so wie vor dem Update. Das musst du irgendwie mit Unterdrückung machen. Aber da bin ich ein bisschen ratlos noch. Nein, also das sind doch plötzlich kommen doch so Roaming-Flotten, die du dann nachher noch kannst wegballern. Vor dem Update ist das so gewesen, aber seit dem neuen Update nicht. Das ist ja die. Wann ist das neue Update gekommen? Nachdem wir gespielt haben? Nein. Also, das ist doch- Das war im Fall so gewesen bei mir. Du hast Roaming-Piraten gehabt? Ja, wo einfach da in dem System, wo ich bei Forschen sind rum gewesen, dann bin ich sogar abschießen und dann hat mir das Loot gegeben. Was echt super ist. Also ich weiss nicht, es gibt ja da die Handelspunkte, oder, wo du über die Sternenbasis einziehen tust. Und je nachdem, wenn du da Handelsrouten hast, die weit entfernt sind, dann tun die Piraten gewisse Handelswerte stellen. Aber das aktiv habe ich es bis jetzt noch nie gesehen. Aber okay, gut zu wissen. Also ich hab das gehabt beim Game, das ich gespielt habe. Was haben wir gesagt, dass wir wollen? Ich will da in das. Dann baue ich doch mal noch Korvetten. Was hat ihr für Traditionen genommen, so primär? Gibt es irgendeinen Tipp? Ich bin auf Erkunden gegangen. Das habe Ah, haben wir schon gehabt? Ja. Haben wir schon genommen? Ich habe mal Wohlstand genommen. Aber ich kann jetzt auch nicht wirklich sagen, was mega cool ist oder so immer. Wenn ich ein neues System will, also wenn ich die Ressourcen von einem neuen System will haben, was muss ich denn in das System bauen, dass ich das kann machen? Muss ich das besiedeln? Als allererstes muss vollständig erforscht haben. Ja, Das heisst, der Name vom System ist nicht mehr grau, sondern weiß. Ja. Dann nimmst du das Konstruktionsschiffli, machst Rechtsklick auf das System und sagst Sternenbasis bauen. Sternenbasis. Das wollte ich wissen. Okay. Sehr schön. Okay. Aber ich kann doch das jetzt schon eigentlich einfach einmal da hinschicken, oder? Ja, schick. Fliege mal da über, genau. Und dann tun wir dich natürlich auch noch umbenennen. Hat er schon das zweite Konstruktionsschiff gebaut? Das habe ich jetzt letztes Mal viel zu früh gemacht. Nein, ich finde, das macht. Ich weiß nicht, ob ich jemals eins kann, ehrlich gesagt. Also ich habe jetzt eins gemacht. Du Was, wirst- das zweite Forschungsschiff? Ich habe das zweite Forschungsschiff und ich habe das zweite Konstruktionsschiff. Ich habe mir überlegt, das dritte Forschungsschiff zu bauen, anstatt das zweite Kolonie. Also das zweite Konstruktionsschiff kannst du nicht auslasten in dieser Phase vom Spiel. Doch, doch. Ja, du musst es auf dem Laufenden halten. Kukinator und nur verwirrt, ihr überprüfen das, wie viel Leerlaufzeit am Game Rock sein zweites Konstruktionsschiff hat. Also weißt du, mein erster hat schon Leerlauf. Also dann eher von mir ein drittes Forschungsschiff, obwohl ich weiß halt auch nicht, ob das wirklich Sinn macht. Ich baue jetzt ein drittes Forschungsschiff. Nein, kannst du Ressourcen. Ja, ich habe mega Ressourcen und weiß nicht, woher mit dem Zeug. Ja, ich würde mal überlegen, ob das ein zusätzliches Gebäude bauen willst auf dem Planet. Nein, das habe ich schon angeschaut. Was denn? Ah ja, einfach mal etwas bauen. Ich finde, cool ist, jetzt muss ich selber schnell schauen. Construction complete. Irgendetwas, was Einigkeit generiert. Weil je mehr Einigkeit, umso mehr von den Traditionen kannst du freischalten. Wo ist das Einigkeitsgebäude? Ich suche es gerade. Ah gut, das ist bei mir wahrscheinlich wegen der Technologie, heisst das anders. Bei mir ist es ein Tempel. Aber ihr habt wahrscheinlich irgendetwas anderes, glaube ich, irgendein Monument oder irgend so Einigkeit. etwas. Warte, ich schau mal. Ja, das gibt's. Das ist so das erste Ding da oben. Machen als Konsumgütereinigkeit und Sozialforschung. Richtig. Und was bringt mir das? Einigkeit Genau, und Einigkeit. Sozialforschung. Kannst du mal sagen, was du hast? Weil ich jetzt gerne mal vergleichen mit meinem Tempel. Ich mache Also ich habe auch aus vier, also pro Job mache ich aus vier Konsumgüter, vier Sozialforschung und acht Einigkeit und 10 Dienstleistungen. Machen aus Konsumgüter, Einigkeit und also Grundproduktion Jobs 6, 6. Grundunterhalt Jobs 4. Ist das das? Also du machst sechs Sozialforschung und sechs Einigkeit. Aus 4. Oder? Okay. Und ich mache aus vier vier Sozialforschung, acht Einigkeit plus 10 Dienstleistungen. Weil ich habe Spezialgebäude aufgrund von meinen Perks, von meinem Volk. Weil das so spirituell ist. Okay. Aha, das heißt. Spirituelles. Aber es bedeutet natürlich, je mehr Einigkeit dass du generierst, umso mehr von diesen Traditionen kannst du freischalten. Und das sind ja immer wieder Boni. Darum finde ich das noch. Ist jetzt meine Überlegung gewesen, dass ich das einmal als erstes baue. Muss nicht heißen, dass das schlau ist. Ja, aber ich habe Situation das log halt. Ja, updated. okay. Gut, ich habe das gehört. Ja, nur du hast gefragt, was du mit den Ressourcen machst, anstatt das Forschungsschiff bauen. Ah, endlich. Okay. Oder du tust ein neues System in Sternenbasis bauen, das braucht ja auch Legierung. Kann das andere Schiff dem helfen bauen? Nicht, hä? Nein. Das hast du für nichts bauen und das werden unsere Zuschauer bestätigen. Ah. Kann ich denn das wieder auflösen? Ah ja, tatsächlich. Ah, schau, ich bin primitiven Leuten begegnet. Bei einem Forschungsgespräch.